zwei Herzen, sie hoffen auf Weib und Gemahl. So weit ist es also schon gekommen mit unserem ersonnenen Liebespaar. Offensichtlich haben sie die Zeit genutzt, um sich nach dem ersten Näherkommen etwas näher zu kommen. Um sich nach flüchtigem Kennenlernen mal richtig kennenzulernen. Um sich nach kühnem Erforschen wirklich zu erforschen. Nicht nur Jugend forscht. Und ganz offensichtlich hat das alles auch so gut funktioniert, dass sie auf einen Preis aus sind, dass sie sich mit dem nicht unbedeutenden Gedanken tragen, eine staatlich legitimierte Beziehung einzugehen. Aber selbstverständlich weiß es der eine wieder mal noch nicht vom anderen. Und wieder stehen die beiden vor einem Problem. Wie sagen wir es unseren Kindern, die wir noch gar nicht haben? Ganz direkt und nackt. Ja, und wenn? Davor, dabei oder danach? Oder vielleicht doch lieber klassisch, adrett bekleidet und bei Kerzenlicht? Und wenn? Mit Kniefall vor den Schwiegereltern oder ohne? Eventuell am Muttertag? Oder am Vatertag? Oder womöglich am Tag der Wiedervereinigung? Vielleicht aber auch ganz einfach im Winter durch die Blumen, wie bei Hans von Gumpenberg in seiner entscheidenden Schlittenparty. Zwischen zwei Rappen japjacht hat ein Schimmel. Getümmel, Gebimmel, Verschwimmelgebimmel. Ein Weib und ein Lümmel hetzen dahin zwischen Erde und Himmel. Das Weib schwingt die Peitsche, der Lümmel die Zügel. Jetzt reckt er sein Kinn über Tal und Hügel. Sarah, seit meiner Jugend gebitter, rast ich noch nie so im Glitzerschlitter. Aber noch herrlicher raste ich gestern, als ich im Sturm deinen Namen schrie. Weib, meinen Orkangott hervorzulästern, mit ihm zu ringen, Kniescheib an Kniescheib, dass du nun frei, dass wir in einem Schrei zwei sind, aber auch einerlei. Ach, schleif mich, Zyklongott, rund um den Erdball, sei denn mulmig oder rein, ob auf die Nase ich oder verkehrt fall, hingeschmissen will ich sein. Sage mir, du, jetzt muss ich's wissen, bist auch du so hingeschmissen. Schreist du weit vor allen Damen, ebenso rasen auch meine Namen. Nenn es nicht nur Wahnsinn, nenn's lieber Wahnsinn, nenn's nicht Profansinn, nenn's nah dran Sinn. Isidor, schau in die furchtbare Woche, dass alle Knochen du mir schon zerbrochen. Du hast mir auch geraust. Ich will, ich muss, ich kann, will, muss, muss, will, kann, will, muss, kann fliegen. Mit dir, oh Mann. Ach, Isidor, rase, reck deine Nase, lass brechen, lass biegen, lass mich, dich, lass dich, mich, lasse uns fliegen. Schwupp! Da saust in den Graben das Paar, das durchtobte. Zwei Menschen empfehlen sich als Verlobte.